eine GoPro und mache ein Foto. Ja, SSIO. Ja. Immer wenn der Papa kommt, wird der Tee frisch serviert. Statt Nägel lackieren werden Hähnchen paniert. Sie schreibt zwar gute Mathe-Noten, doch ich respektiere Weiber nur wenn die Haare rot sind. 30 Grad lieg auf dem Ikea-Klappsofa, schwitz wie ein triefender Cheese oder Hamburger. Bitte bring mir Vitamalz, Baby, mein Hals schmeckt so bitter von Viagra-Jelly. Vor der Glotze mach ich Drive-Bys bei GTA. Ihr Mann denkt, sie verbringt die Freizeit bei Edeka. Riecht am Hals und beißt mir am Ohrläppchen. Fickfinger, Einsatz statt schmeichelnder Wortwechsel. Nutte, zerkleiner meine Grasknospe. Bitte weniger reden, Maus, zeig mir deine Arschfotze. Kanalarbeit, Fresskick und Eistee, doch muss gleich gehen. Nach Sex krieg